Lektion 1. Eine kluge Investition. Hey Anna, hast du von der neuen Investitionsmöglichkeit gehört, über die alle gesprochen haben? Nein, habe ich nicht. Was ist es? Es ist dieses wirklich vielversprechende Tech-Startup, das das nächste große Ding sein soll. Oh, ein Tech-Startup, hm? Das klingt faszinierend. Ja, das Wachstumspotenzial ist riesig. Ich denke darüber nach, etwas Geld hineinzustecken. Das ist ein kluger Schachzug. Ist es eine riskante Investition oder halten Sie sie für ziemlich sicher? Nun, bei Startups besteht immer ein gewisses Risiko, aber die Experten sagen, dass dies eine solide Wette ist. HMM, dann ist es auf jeden Fall einen Versuch wert. Wann planen Sie, die Investition zu tätigen? Ich denke sogar darüber nach, es morgen zu tun. Der Aktienkurs ist momentan immer noch ziemlich niedrig. Oh, früh da sein, das gefällt mir. Das muss ich mir vielleicht selbst ansehen. Das solltest du. Ich kann Ihnen die Details schicken, wenn Sie daran interessiert sind, sich mir anzuschließen. Das wäre toll, danke. Ich würde gerne im Erdgeschoss reinkommen. Toll, ich gebe dir die Informationen später heute. Das könnte eine wirklich lukrative Gelegenheit sein. Ich freue mich darauf, es mir anzusehen. Das könnte genau die Investition sein, nach der ich gesucht habe. Ich auch. Ich wünsche dir, ernsthaft Geld zu verdienen, mein Freund. Lektion 2. Bleiben Sie digital informiert. Guten Morgen, Anna. Hast du dich über die neuesten technischen Neuigkeiten auf dem Laufenden gehalten? Darauf kannst du wetten. Es ist heutzutage so wichtig, auf dem Laufenden zu bleiben und sich dessen bewusst zu sein. Auf jeden Fall bewegt sich die digitale Welt so schnell, dass es schwierig sein kann, Schritt zu halten. Ich weiß, aber ich finde es wirklich faszinierend. Es gibt immer etwas Neues zu lernen. Genau, die Akzeptanz des digitalen Zeitalters ist entscheidend. Die Technologie schreitet mit Warpgeschwindigkeit voran. Absolut. Wir müssen proaktiv sein und über die neuesten Trends und Innovationen auf dem Laufenden bleiben. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Nur so können wir sicherstellen, dass wir nicht zurückgelassen werden. Exakt. Digitales Bewusstsein eröffnet heutzutage so viele Möglichkeiten. Ganz gewiss. Die digitale Landschaft entwickelt sich ständig weiter, wir müssen uns anpassen. Auf jeden Fall. Es ist eine aufregende Zeit, aber wir müssen wachsam und gut informiert sein. Vollkommen. Es gibt so viel, was man im Auge behalten muss, von neuen Geräten bis hin zur Cybersicherheit. Absolut. Es ist wichtig, die neuesten technischen Entwicklungen gut zu verstehen. Auf jeden Fall. In der heutigen Zeit ist es von entscheidender Bedeutung, digital auf dem Laufenden zu bleiben. Lektion 3. Geräuschpegel und Dezibel. Hey Anna, hast du gehört, wie laut der Truck gerade war? Oh, auf jeden Fall. Es war so ohrenbetäubend, ich dachte, meine Ohren würden platzen. Ich weiß, oder? So laute Geräusche können Ihr Gehör wirklich schädigen. Absolut. Alles über 85 Dezibel gilt bei längerer Exposition als unsicher.
Wow, ich wusste nicht, dass die Schwelle so niedrig ist. Das ist gut zu wissen. Ja, es ist überraschend, wie schnell laute Geräusche deine Ohren verletzen können. Auf jeden Fall. Sogar so etwas wie ein Rasenmäher oder ein Laubbläser kann gefährlich sein. Exakt. Wir müssen wirklich auf den Geräuschpegel in unserem täglichen Leben achten. Vollkommen. Es ist leicht zu übersehen, wie viel Schaden laute Geräusche im Laufe der Zeit anrichten können. Richtig, es geht nicht nur um die unmittelbaren Beschwerden, sondern auch um die langfristigen Auswirkungen. Exakt. Hörverlust ist kein Witz, und er kann schneller passieren, als Sie denken. Auf jeden Fall. Wir sollten uns alle mehr bewusst sein, unsere Ohren vor lauten Geräuschen zu schützen. Absolut. Es ist ein wichtiges Gesundheits- und Sicherheitsproblem, das wir uns nicht leisten können, zu ignorieren. Lektion 4. Sternenbeobachtung unter dem Nachthimmel. Wow, sieh dir den Himmel heute Abend an, Anna. Die Sterne sind absolut umwerfend. Ich weiß, ist es nicht einfach atemberaubend? Ich könnte sie die ganze Nacht anstarren. Im Ernst, die Art, wie sie funkeln und leuchten, ist wirklich faszinierend. Auf jeden Fall. Es ist leicht, sich in all dieser himmlischen Schönheit zu verlieren. Ich liebe es, wie friedlich und beruhigend es ist, einfach zu den Sternen aufzuschauen. Ich auch. Es ist der perfekte Weg, um nach einem langen Tag zu entspannen. Absolut. Der Nachthimmel hat etwas so Beruhigendes. Es rückt die Dinge wirklich ins rechte Licht, nicht wahr? Das erinnert dich daran, wie klein wir sind. Exakt. Es ist eine demütigende Erfahrung, auf die bestmögliche Art und Weise. Auf jeden Fall. Ich finde es so inspirierend, all diese funkelnden Lichter. Ich auch. Ich frage mich, was es sonst noch im Universum gibt. Auf jeden Fall. Ich könnte Stunden damit verbringen, mir die endlosen Möglichkeiten vorzustellen. Ich höre dich. Sternenbeobachtung ist eine wunderbare Art, die Fantasie anzuregen. Absolut. Ich liebe es, lange wach zu bleiben, nur um die Schönheit des Ganzen zu genießen. Ich auch. Es ist der perfekte Weg, um sich zu entspannen und ein wenig Ruhe zu finden. Lektion 5. Einen Hotelaufenthalt buchen. Hey Anna, das Hotel, das du empfohlen hast, sieht perfekt aus. Wunderbar, ich freue mich so, das zu hören. Was hast du letztendlich gebucht? Ich habe mich für die moderne Suite mit Blick auf die Stadt entschieden, genau wie Sie es vorgeschlagen haben. Eine hervorragende Wahl. Ich bin sicher, Sie werden sich dort sehr wohl fühlen. Absolut, die Ausstattung klingt fantastisch. Ich weiß es zu schätzen, dass du den gefunden hast. Gar kein Problem. Ich freue mich, dass ich dir helfen konnte, die richtige Passform zu finden. Ich auch. Und ich habe noch eine Anfrage, kannst du auch den Flughafentransfer buchen? Natürlich kümmere ich mich sofort darum. Wann ist dein Flug? Mein Flug kommt am Dienstagnachmittag an, daher benötige ich an diesem Tag den Shuttle. Alles klar,
Ich werde dafür sorgen, dass der Shuttle zu Ihrer Ankunftszeit passt. Wunderbar, das ist eine große Hilfe. Und nur zur Vergewisserung, gibt es noch etwas, das ich über das Hotel wissen sollte? Lass mich sehen. Ah ja, sie empfehlen, sie wissen zu lassen, wenn du deine Bettwäsche während deines Aufenthalts wechseln musst. Gut zu wissen, ich werde das auf jeden Fall beantragen. Und Sie sagten, Sie könnten mir alle anderen Annehmlichkeiten bieten, die ich benötige, oder? Absolut, das Hotel hat darauf hingewiesen, dass es darauf achten wird, allen ihren Wünschen besondere Aufmerksamkeit zu schenken. Perfekt, das ist sehr beruhigend. Ich weiß es wirklich zu schätzen, dass du das alles für mich erledigt hast, Anna. Lektion 6. Eine nahegelegene Stadt erkunden. Hey Anna, warst du schon einmal in der Stadt, die nur ein paar Stunden entfernt ist? Ich dachte darüber nach, sie dieses Wochenende zu erkunden. Nein, habe ich nicht. Das klingt nach einem lustigen Abenteuer. Warum wolltest du dorthin gehen? Nun, ich habe gehört, dass es dort einige wirklich interessante historische Stätten und eine tolle Essensszene gibt. Außerdem soll die Natur rund um die Stadt wunderschön sein. Ich dachte, es könnte eine nette Abwechslung sein. Das klingt wunderbar. Ich bin immer bereit, neue Orte auszuprobieren. Was für Dinge hattest du gehofft, dort zu tun? Ich dachte, wir könnten den Altstädter Ring besuchen, die lokalen Märkte besuchen und vielleicht sogar in den nahegelegenen Hügeln wandern gehen. Oh, und ich habe gehört, dass es ein wirklich hoch bewertetes Restaurant gibt, das wir ausprobieren sollten. Das klingt alles wunderbar. Ich liebe die Idee, die lokale Kultur und Küche zu erkunden. Und eine schöne Wanderung wäre der perfekte Weg, um Appetit zu bekommen. Genau. Also, was sagst du, willst du mich auf diesem kleinen Wochenendausflug begleiten? Unbedingt. Ich bin so aufgeregt. Wann hast du darüber nachgedacht zu gehen? Wie wäre es mit diesem Samstag? Das sollte uns genug Zeit geben, um alles zu planen. Perfekt. Ich räume meinen Terminplan ab. Das wird so viel Spaß machen. Großartig. Ich werde anfangen, mir die Details anzusehen und sie wissen zu lassen. Das wird eine tolle Reise. Ich kann es kaum erwarten. Lektion 7. Pläne für das Fitnessstudio. In Ordnung, Anna. Perfekt. 17 Uhr funktioniert auch für mich. Treffen wir uns im Fitnessstudio? Hört sich gut an. Ich freue mich auf unser Training. Hast du vor, irgendwelche neuen Übungen auszuprobieren? Ja, tatsächlich. Ich habe gehört, dass das Fitnessstudio einige neue Krafttrainingsgeräte hinzugefügt hat, die ich mir ansehen möchte. Vielleicht können wir es ein bisschen durcheinander bringen. Oh, neue Ausrüstung, wie aufregend. Ich bin immer bereit, etwas anderes auszuprobieren. Vielleicht können wir sogar etwas Cardio einbauen. Auf jeden Fall ist eine schöne Mischung aus Kraft und Cardio perfekt. Ich dachte, wir könnten ein Zirkeltraining machen. Oh, das ist eine tolle Idee. Zirkeltraining ist eine sehr effiziente Methode, um ein Ganzkörpertraining zu absolvieren. Absolut. Und es macht die Dinge auch interessant. Sollen wir etwa eine Stunde im Fitnessstudio verbringen? Ja, perfekt. Das sollte uns genug Zeit geben, um ein solides Training zu absolvieren. Ich werde auf jeden Fall viel Wasser mitbringen. Hervorragend, ich mache das Gleiche.
Das wird eine großartige Sitzung, ich kann es kaum erwarten. Lektion 8. Vertragsvorbereitung. In Ordnung, Anna. Entsprechend werde ich unsere Anwälte mit der Vorbereitung des Vertrags beauftragen. Toll, das klingt nach einem guten Plan. Können Sie mir einen Überblick über die wichtigsten Punkte geben, die wir berücksichtigen müssen? Absolut. Wir werden den Arbeitsumfang, den Zeitplan, die Zahlungsbedingungen und alle relevanten Klauseln zum geistigen Eigentum darlegen wollen. Hervorragend, das sind alle wesentlichen Elemente. Es ist wichtig, dass wir die Details von Anfang an richtig verstehen. Auf jeden Fall. Ich werde dafür sorgen, dass die Anwälte etwas Umfassendes, aber Unkompliziertes ausarbeiten. Wunderbar, ich weiß es zu schätzen, dass du dich darum kümmerst. Schicken Sie mir einfach eine Kopie, sobald Sie die erste Version vorbereitet haben. Das werde ich tun. Ich würde es gerne gemeinsam überprüfen, bevor wir es fertigstellen, damit wir alle notwendigen Änderungen vornehmen können. Klingt gut. Dieser kollaborative Ansatz wird dazu beitragen, dass wir beide mit dem endgültigen Vertrag zufrieden sind. Exakt. Ich möchte, dass wir uns völlig einig sind, bevor wir etwas unterschreiben. Sollen wir versuchen, das bis Ende der Woche unter Dach und Fach zu bringen? Ja, diese Zeitleiste funktioniert gut für mich. Ich freue mich darauf, diese Partnerschaft offiziell in Gang zu bringen. Hervorragend, ich auch. Ich werde mich mit den Anwälten in Verbindung setzen und sie über die Fortschritte auf dem Laufenden halten. Lektion 9. Museumsbesuch. Nun, ich habe letzten Monat ein lokales Museum besucht und es war ziemlich faszinierend. Oh, das ist wunderbar. Was für ein Museum war das? Ich bin immer begierig darauf, etwas über neue kulturelle Erfahrungen zu erfahren. Es war ein Kunstmuseum mit einer Sammlung impressionistischer Gemälde. Der Detaillierungsgrad und die Verwendung von Farben waren bemerkenswert. Impressionistische Kunst, wie schön. Ich kann mir nur vorstellen, wie faszinierend die Pinselstriche und die Beleuchtung persönlich gewesen sein müssen. Genau, die Bilder schienen wirklich lebendig zu werden. Es gab ein besonderes Stück, das mir ins Auge fiel. Oh, erzähl es. Was war das Bild und was hat dich daran fasziniert? Es war eine atemberaubende Landschaft mit lebendigen Blau-, Grün- und Gelbtönen. Die Art und Weise, wie der Künstler die Bewegung des Windes durch die Bäume eingefangen hat, war faszinierend. Das klingt absolut wunderschön. Ich verstehe, warum dieses Stück einen solchen Eindruck hinterlassen hätte. Ja, es war wirklich ein Kunstwerk. Das Museum hatte auch einige interessante Ausstellungen zur Geschichte der impressionistischen Bewegung. Wie wunderbar, dass Sie mehr über den Kontext und die Entwicklung dieses künstlerischen Stils erfahren haben. Museen können so reichhaltige Quellen kultureller Bildung sein. Absolut, ich habe eine viel tiefere Wertschätzung für den Impressionismus gewonnen. Es war eine schöne Art, einen Nachmittag zu verbringen. Lektion 10. Einkaufsbummel. Hey Anna, kannst du dir auch ein paar frische Früchte holen, wenn du in den Supermarkt gehst? Natürlich. Welche Früchte soll ich abholen? Vielleicht ein paar verschiedene Sorten, ein paar Äpfel, Bananen und vielleicht ein paar Beeren, wenn sie gut aussehen. Klingt perfekt. Ich werde dafür sorgen, dass ich eine schöne Auswahl an Früchten der Saison bekomme.
Hervorragend. Das eignet sich hervorragend für Snacks die ganze Woche über. Absolut. Frisches Obst ist immer eine gesunde und schmackhafte Option. Muss ich sonst noch etwas abholen, während ich dort bin? Vielleicht auch etwas Gemüse? Brokkoli und Karotten wären wunderbar. Ich habe es, Brokkoli und Karotten, zusammen mit der Auswahl an frischen Früchten. Ich werde dafür sorgen, dass ich qualitativ hochwertige Produkte bekomme. Wunderbar. Vielen Dank, Anna. Ich weiß es wirklich zu schätzen, dass Sie sich die Zeit genommen haben, sich diese Gegenstände zu schnappen. Ich helfe gerne weiter. Es wäre schön, ein paar gesunde Snacks und Beilagen zu Hause zur Verfügung zu haben. Auf jeden Fall wird es die Zubereitung von Mahlzeiten so viel einfacher machen. Ich kann es kaum erwarten, mich mit diesem Obst und Gemüse zu beschäftigen. Ich auch. In Ordnung, ich gehe zum Supermarkt. Ich schicke dir eine SMS, wenn ich auf dem Rückweg bin. Klingt gut. Danke nochmal, Anna. Lektion 11. Den Stürmen trotzen. Guten Morgen, Anna. Ich habe mich gefragt, in welchem Land wir Ihrer Meinung nach gut abschneiden können? Das ist eine interessante Frage. Darüber habe ich in letzter Zeit auch nachgedacht. Ja, darüber habe ich nachgedacht. Bei all den Herausforderungen, die wir hatten, ist es schwer zu wissen, wo wir Erfolg haben würden. Das stimmt. Wir hatten in letzter Zeit sicherlich einige schwierige Zeiten. Absolut. Aber ich hoffe, wenn wir uns darauf konzentrieren, finden wir einen Ort, der gut zu uns passt. Ich stimme zu. Auch wenn der Weg, der vor uns liegt, schwierig sein mag, denke ich, dass wir die Stürme überstehen können, wenn wir zusammenarbeiten. Auf jeden Fall. Dass man sich aufeinander stützen kann, macht den Unterschied, findest du nicht? Absolut. Wir sind ein großartiges Team und ich bin zuversichtlich, dass wir alle Hindernisse überwinden können, die uns in den Weg kommen. Ich auch. Also, was hältst du davon, einige Optionen zu prüfen, wo wir neu anfangen könnten? Das ist eine tolle Idee. Ich bin jederzeit bereit, mit der Recherche zu beginnen und die Vor- und Nachteile abzuwägen. Wunderbar. Ich bin gespannt, welche Möglichkeiten wir aufdecken. Dies könnte der Beginn eines großartigen neuen Kapitels für uns sein. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Lass uns das machen, John. Ich bin genau hier an deiner Seite. Fantastisch. Ich bin so dankbar, dich auf dieser Reise bei mir zu haben. Lektion 12. Ein wunderbares Ergebnis. Hey Anna, hast du gehört, was passiert ist? Es ist wirklich wunderbar. No, I haven't. What are you talking about? Fill me in. Offenbar wurden sie in einer Situation, in der erwartet wurde, dass viele geopfert werden, tatsächlich gerettet. Ist das nicht unglaublich? Wow, that is quite extraordinary. I can't believe so many were spared against all odds. Ich weiß, es ist wirklich ermutigend. Das Ergebnis war praktisch unglaublich, aber es ist passiert. Das ist unglaublich. Ich frage mich, welche Details hinter dieser wundersamen Wendung der Ereignisse stecken. Soweit ich gehört habe,
waren die Behörden in der Lage einzugreifen und das schlimmste Szenario zu verhindern. Unglaublich. Es ist so beruhigend zu wissen, dass manchmal, selbst in den dunkelsten Situationen, das Ergebnis so positiv sein kann. Absolut. Es zeigt nur, dass wir nicht immer vom Schlimmsten ausgehen sollten, auch wenn die Dinge schlimm erscheinen. Auf jeden Fall. Das ist so eine inspirierende Geschichte. Es gibt mir wirklich Hoffnung für die Zukunft. Ich auch. Ich bin so froh, dass wir von dieser aufmunternden Wendung der Ereignisse gehört haben. Einverstanden. Das ist die Art von Nachricht, die dein Vertrauen in die Menschheit wirklich wiederherstellt. Ich hätte es selbst nicht besser sagen können. Ich bin dankbar, dass wir an der Freude über dieses wundersame Ergebnis teilhaben dürfen. Lektion 13. Eine Kleinstadterziehung. Hey Anna, ich schwelge gerade in Erinnerungen an die kleine Stadt, in der ich aufgewachsen bin. Es war ein einzigartiges Erlebnis. Oh, wirklich. Darüber würde ich gerne mehr erfahren. Wie war es, in einer kleinen Stadt zu leben? Nun, es lebten nur etwa 2000 Menschen dort, es hatte also ein wirklich enges Gemeinschaftsgefühl. Wow, das ist eine winzige Population. Ich kann mir vorstellen, dass sich alle ziemlich gut gekannt haben müssen. Absolut. Es war die Art von Ort, an dem man nicht zum Supermarkt gehen konnte, ohne mindestens ein paar bekannte Gesichter zu treffen. Ich wette, das hat zu interessanten Interaktionen und Geschichten geführt, oder? Kleine Städte können eine ganz andere Lebensweise sein. Auf jeden Fall. Es war immer etwas los, ob es das jährliche Stadtfest war oder die Higgs-Schulsportspiele. Das klingt wirklich bezaubernd. Ich habe mich immer gefragt, wie es wäre, in so einer kleinen Gemeinschaft aufzuwachsen. Es hatte sicherlich seine Vor- und Nachteile. Aber insgesamt habe ich wirklich gute Erinnerungen an diese Kleinstadterziehung. Das kann ich mir vorstellen. Das Zugehörigkeitsgefühl und die engen Beziehungen müssen etwas ganz Besonderes gewesen sein. Exakt. Es ist die Art von Erfahrung, die in einer größeren Stadt oder einem Vorort schwer zu wiederholen ist. Ich sehe den Appell. Es muss ein wirklich prägender Teil ihrer Kindheit gewesen sein. Absolut. Diese Wurzeln in der Kleinstadt werden immer ein Teil dessen sein, wer ich bin. Das ist wirklich reizend. Danke, dass du ein bisschen über deine Erziehung erzählt hast, John. Das klingt nach einem wunderbaren Ort. Es war mir ein Vergnügen. Es macht immer Spaß, in Erinnerungen daran zu schwelgen, wie man in so einer Kleinstadt aufgewachsen ist. Lektion 14. Workut Buddies. Hey Anna, ich hatte eine Idee, was wäre, wenn wir anfangen würden, zusammen zu trainieren? Ich denke, so würde es mehr Spaß machen. Oh, das klingt nach einem großartigen Plan. Ich wollte schon lange wieder in eine Fitnessroutine einsteigen. Toll, ich freue mich. Wir könnten verschiedene Trainingskurse ausprobieren oder vielleicht einfach unser eigenes Ding im Fitnessstudio machen. Das ist perfekt. Einen Trainingspartner zu haben, hilft mir definitiv dabei, motiviert und verantwortungsbewusst zu bleiben. Auf jeden Fall. Außerdem können wir uns gegenseitig pushen und es zu einem freundschaftlichen Wettbewerb machen. Oh, es läuft. Ich bin immer bereit für einen kleinen Freundschaftswettbewerb.
Das wird so viel Spaß machen. Ganz gewiss. Wir können es auch vermischen, vielleicht an einem Tag etwas Cardio, am nächsten Krafttraining. Ja, genau. Abwechslung wird es interessant machen und dafür sorgen, dass wir alle wichtigen Muskelgruppen ansprechen. Absolut. Ich freue mich schon auf unsere erste gemeinsame Trainingseinheit. Ich auch. Wann wolltest du anfangen? Ich habe an den meisten Abenden nach der Arbeit frei. Wie wäre es morgen nach der Arbeit? Wir können uns ein gutes Fitnessstudio oder Studio zum Ausprobieren aussuchen. Klingt perfekt. Das wird der Beginn einer schönen Trainingspartnerschaft sein. Ich stimme zu. Mit einem Freund an Ihrer Seite macht Fitness immer mehr Spaß. Auf jeden Fall. Ich kann es kaum erwarten. Das wird eine großartige Möglichkeit für uns sein, fit zu werden und Spaß zu haben. Absolut. Es ist rundum eine Win-Win-Situation. Lass uns das machen. Lektion 15. Besuch des Bell Homestead. Hey Anna, warst du schon einmal im Bell Homestead Museum? Das Bell Homestead? Nein, ich glaube nicht, dass ich dort war. Wie ist es? Es ist wirklich interessant. Es war das Zuhause von Alexander Graham Bell, dem Erfinder des Telefons. Wow, das klingt nach einem coolen Stück Geschichte, das es zu erkunden gilt. Ich würde es mir gerne ansehen. Ja, das Haus ist wunderschön erhalten und gibt Ihnen einen Einblick in das Leben damals. Das ist so faszinierend. Ich bin ein großer Geschichtsfan, also bin ich mir sicher, dass es mir wirklich Spaß machen würde, durch das Haus zu schlendern. Auf jeden Fall. Sie haben alle Arten von Originalartefakten und interaktiven Ausstellungen. Oh, interaktive Ausstellungen? Das klingt genau nach meinem Geschmack. Wann wolltest du hingehen? Wie wäre es mit diesem Wochenende? Ich hatte vor, am Samstagnachmittag dorthin zu fahren. Perfekt. Am Samstag habe ich frei. Wir können einen Tag daraus machen, das Gehöft erkunden und danach vielleicht einen Happen essen gehen. Klingt nach einem Plan. Ich freue mich sehr darauf. Es wird Spaß machen, mehr über Bells Leben und Erfindungen zu erfahren. Ich auch. Ich frage mich, ob sie irgendwelche coolen, altmodischen Telefone ausgestellt haben. Ich wette, das tun sie. Nach denen müssen wir Ausschau halten. Das wird eine tolle kleine Geschichtsexkursion. Auf jeden Fall. Ich kann es kaum erwarten zu sehen, wo das Telefon sozusagen geboren wurde. Das gleiche hier. Das wird eine wirklich interessante und lehrreiche Erfahrung. Lektion 16. Abhören militärischer Strategien. Psst, Anna, hast du das Gespräch da drüben gehört? Was für ein Gespräch. Mir ist nichts aufgefallen. Diese amerikanischen Offiziere, sie haben über irgendeine Art von militärischer Strategie gesprochen. Oh mein Gott, wirklich. Das klingt faszinierend. Was haben Sie gesagt? Ich konnte nicht alle Details erkennen, aber es schien, als ob sie eine Operation planten.
Das ist ziemlich faszinierend. Als Kanadier sollten wir das wahrscheinlich nicht belauschen, oder? Ich weiß, aber ich konnte nicht anders, als zuzuhören. Es kommt nicht jeden Tag vor, dass man von streng geheimen militärischen Plänen erfährt. Stimmt, aber es könnte auch gefährlich sein, wenn wir beim Zuhören erwischt werden. Wir wollen keinen Ärger mit den Amerikanern. Du hast recht. Ich versuche zu vergessen, was ich gehört habe. Obwohl es furchtbar verlockend war, mehr zu erfahren. Ich verstehe die Neugier, aber es ist am besten, wir halten uns da raus. Lass uns über etwas anderes reden, sollen wir? Okay, hast du das Spiel gestern Abend gesehen? Was hältst du von dem letzten Spiel? Das Spiel. Oh ja, es war ein ziemlicher Nagelbeißer. Ich war die ganze Zeit auf der Kante meines Sitzes. Ich weiß. Ich konnte nicht glauben, dass sie das in den letzten Sekunden geschafft haben. Es war ein beeindruckendes Comeback. Auf jeden Fall. Die Fans müssen wild geworden sein. Ich wünschte, ich hätte dort sein können, um die Energie zu erleben. Ich auch. Vielleicht können wir den nächsten zusammen erwischen. Es macht immer mehr Spaß, mit einer Gruppe zuzuschauen. Lektion 17. Roadtrip-Planung. Hey Anna, ich habe darüber nachgedacht, einen Roadtrip zu machen. Hast du irgendwelche Vorschläge? Oh, ein Roadtrip klingt nach Spaß. Wo wolltest du hingehen? Ich bin mir noch nicht sicher, das ist die Sache. Ich bin offen für Ideen. Haben Sie irgendwelche Lieblingsziele im Kopf? Lass mich nachdenken. Warst du schon einmal an der Westküste? Die Landschaft ist absolut atemberaubend. Die Westküste, Das könnte echt cool sein. Über welche Sehenswürdigkeiten sprechen wir? Oh, weißt du, die hoch aufragenden Mammutbaumwälder, die zerklüftete Küste mit tosenden Wellen, die bezaubernden Küstenstädte. Wow, das klingt unglaublich. Ich würde das alles gerne aus der Nähe sehen. Gibt es bestimmte Städte oder Gemeinden, die Sie empfehlen würden? Nun, San Francisco ist immer ein Klassiker. Und weiter nördlich haben Orte wie Portland und Seattle eine so einzigartige Atmosphäre. Portland und Seattle, Ich habe gehört, dass das wirklich hippe, künstlerische Städte sind. Das könnte genau mein Ding sein. Definitiv. Und die Nationalparks auf dem Weg dorthin dürfen Sie nicht vergessen. Wie Yosemite oder der Glacier-Nationalpark. Nationalparks, Das wäre der perfekte Weg, um auf dieser Reise wirklich in die Natur einzutauchen. Unbedingt. Ein Roadtrip ist der beste Weg, um all die unglaublichen Landschaften und Sehenswürdigkeiten zu sehen. Weißt du, je mehr ich darüber nachdenke, desto mehr freue ich mich. Das könnte ein episches Abenteuer werden. Ich bin mir sicher, dass es so sein wird. Wir können mit der Planung all der kleinen Details beginnen. Die Route, die Haltestellen, die Aktivitäten. Klingt gut für mich. Das wird so viel Spaß machen. Ich kann es kaum erwarten, mit dir auf die offene Straße zu gehen. Lektion 18. Inspirierende Zitate. Hey Anna, hast du das Zitat gehört,
dass keine unbedeutende Person jemals geboren wurde? Oh, das kenne ich nicht. Was ist das vollständige Zitat? Es geht darum, wie wichtig alle Menschen sind und das Potenzial haben, etwas zu bewegen. Wow, das ist eine wirklich starke und inspirierende Botschaft. Ich liebe Zitate, die uns an unseren inhärenten Wert erinnern. Auf jeden Fall. Es stellt die Vorstellung, dass manche Menschen wichtiger sind als andere, wirklich in Frage. Absolut. In unserer Menschlichkeit sind wir alle gleich und haben die Fähigkeit, positive Veränderungen herbeizuführen. Exakt. Und ich denke, das ist eine Botschaft, die viele Amerikaner jetzt wirklich hören müssen. Ich stimme zu. Bei all der Spaltung und Negativität dieser Tage müssen wir uns an unsere gemeinsame Würde erinnern. Auf jeden Fall. Deshalb denke ich, dass es ein so wichtiges Zitat ist. Es fordert uns auf, den Wert in jedem zu erkennen. Absolut. Es ist eine gute Erinnerung daran, dass wir alle die Verantwortung haben, uns gegenseitig zu stärken und zu stärken. Vollkommen. Niemand sollte sich jemals unbedeutend fühlen oder so, als ob er egal wäre. Exakt. Wir machen das alle zusammen, und wir alle haben eine wichtige Rolle zu spielen. Ich hätte es selbst nicht besser sagen können. Das ist die Art von Zitat, das Menschen wirklich inspirieren kann. Ganz gewiss. Es erinnert uns an unseren höheren Zweck und den Unterschied, den wir bewirken können. Absolut. Ich finde, jeder sollte diese Botschaft hören und sie wirklich auf sich wirken lassen. Lektion 19. Unsere Ozeane schützen. Joanna, wusstest du, dass die Fänge in den letzten Jahrzehnten aufgrund der Überfischung zurückgegangen sind? Woa, wirklich? Das ist wirklich besorgniserregend. Was passiert mit den Pflanzen und Tieren in diesen Gebieten? Das ist nicht gut, die Biodiversität leidet. Die Pflanzen und Tiere haben wirklich Probleme. Das ist so traurig. Wir müssen etwas tun, um unsere Ozeane und die Ökosysteme, die sie unterstützen, zu schützen. Auf jeden Fall. Der Rückgang der Fänge zeigt, wie unhaltbar unsere derzeitigen Fangpraktiken sind. Absolut. Wir müssen ein Gleichgewicht zwischen der Befriedigung unserer Bedürfnisse und der Erhaltung der Meereslebewesen finden. Vollkommen. Andernfalls riskieren wir, so viel von der Schönheit und dem Wunder unserer Ozeane für immer zu verlieren. Exakt. Die Pflanzen und Tiere spielen eine so wichtige Rolle bei der Erhaltung der Gesundheit unserer Meere. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Wir haben die Verantwortung, besser mit der Umwelt umzugehen. Ganz gewiss. Jeder muss seinen Teil dazu beitragen, nachhaltige Fischerei und Naturschutz zu fördern. Exakt. Es geht nicht nur um den Schutz der Ozeane, sondern auch um die Lebensgrundlagen der Küstengemeinden. Guter Punkt. Überfischung kann die lokale Wirtschaft zerstören, die auf gesunde Meeresökosysteme angewiesen ist. Absolut. Wir müssen Lösungen finden, die sowohl für die Umwelt als auch für die Menschen funktionieren. Auf jeden Fall. Es ist ein komplexes Thema, aber eines, das für die Zukunft unseres Planeten von entscheidender Bedeutung ist. Ohne Zweifel.
Wir müssen das Bewusstsein schärfen und zu Maßnahmen anregen, um diese Situation umzukehren. Lektion 20. Vorbereitung auf das Baby. In Ordnung, Anna. Wir haben den Kinderwagen und den Autositz abgedeckt. Welche anderen wichtigen Dinge sollten wir für den Kleinen berücksichtigen? Gute Frage. Neben dem Kinderwagen und dem Autositz werden Sie auf jeden Fall ein paar Onesies und andere süße Babykleidung wollen. Onesies, verstanden. Was sonst? Ich möchte sicher gehen, dass wir alles haben, was wir brauchen. Du solltest dich auch mit Windeln, Feuchttüchern und Wickeltaschen eindecken, um alles organisiert zu halten. Windeln und Feuchttücher, ganz sicher. Gibt es sonst noch etwas, das wir nicht vergessen sollten? Oh, und vergessen Sie nicht ein Babyphone, um den Kleinen im Auge zu behalten, wenn er schläft. Ein Babyphone, gute Wahl. Gibt es noch etwas, das wir auf unserer Liste haben sollten? Unbedingt. Sie sollten auch ein Kinderbett, eine Matratze und ein paar gemütliche Decken und Kuscheltiere bekommen. Das Kinderbett, ich hab's. Und Decken und Kuscheltiere natürlich. Ja, und vergessen Sie nicht die wichtigsten Dinge zum Baden wie ein weiches Handtuch, Babywäsche und eine süße kleine Wanne. Badezeit, richtig. Sollten wir der Liste noch etwas hinzufügen? Mal sehen. Vielleicht eine Babytrage oder ein Tragetuch, wenn du sie in der Nähe haben willst? Eine Babytrage, tolle Idee. Ich möchte sicher gehen, dass wir alles abgedeckt haben. Ich denke, das deckt die wichtigsten Grundlagen ab. Denken Sie daran, sich mit viel Geduld und Liebe einzudecken. Geduld und Liebe, die wichtigsten Dinge von allen. Danke für die hilfreichen Tipps, Anna. Lektion 21. Auf dem Laufenden bleiben. Hey Anna, hast du von den neuesten Regierungsmaßnahmen gehört? Nein, was ist passiert? Ich versuche, auf dem Laufenden zu bleiben, aber es kann eine Menge sein, auf dem Laufenden zu bleiben. Die Regierung hat gerade einige wichtige Schritte in Richtung der großen Initiative unternommen, auf die sie sich letztes Jahr geeinigt hatte. Oh wirklich? Das sind großartige Neuigkeiten. Was für Schritte haben Sie unternommen? Soweit ich gelesen habe, haben sie einige neue Gesetze verabschiedet und führen neue Programme ein, um sie zu unterstützen. Interessant, das muss ich mir genauer ansehen. Wir sollten auf jeden Fall versuchen, über diese Entwicklungen auf dem Laufenden zu bleiben. Absolut. Ich denke, es ist wichtig, dass wir uns auf dem Laufenden halten, insbesondere über wichtige Themen wie diese. Ich stimme zu. Haben Sie Empfehlungen für gute Quellen, denen Sie für diese Art von Nachrichten folgen sollten? Ich habe ein paar verschiedene Online-Publikationen gelesen, über die anscheinend zuverlässig berichtet wird. Okay, großartig. Die muss ich mir ansehen. Es ist wichtig, auf dem Laufenden zu bleiben, aber es kann eine Herausforderung sein. Sicher, aber die Mühe lohnt sich. Eine informierte Bürgerschaft ist der Schlüssel zu einer gesunden Demokratie. Gut gesagt. Ich freue mich, dass wir beide entschlossen sind, bei diesen wichtigen Themen den Überblick zu behalten. Ich auch. Stellen wir sicher, dass wir uns gegenseitig über neue Entwicklungen auf dem Laufenden halten, okay? Lektion 22. Vorbereitung auf den Klimawandel.
Hey Anna, hast du dich über die Neuigkeiten zum Klimawandel auf dem Laufenden gehalten? Ja, das war in letzter Zeit ein großes Thema. Ich versuche auf dem Laufenden zu bleiben und mich entsprechend vorzubereiten. Klingt, als wärst du gut vorbereitet. Wann glauben Sie, werden sich die Auswirkungen wirklich bemerkbar machen? Nun, nach dem, was ich gelesen habe, sehen wir die Auswirkungen bereits in vielen Teilen der Welt. In den kommenden Jahren wird es nur noch schlimmer werden. Darüber mache ich mir Sorgen. Haben Sie konkrete Pläne, um sich auf den Klimawandel vorzubereiten? Ein paar Dinge ich erwäge, mein Zuhause zu modernisieren, um die Energieeffizienz zu verbessern. Und ich bestelle mich auch mit Notvorräten, nur für den Fall. Das ist eine gute Idee. Ich sollte wahrscheinlich dasselbe tun. Wo fängst du überhaupt mit so etwas an? Ich begann damit, eine Liste mit dem Nötigsten zu erstellen. Wasser, unverderbliche Lebensmittel, Erste-Hilfe-Kasten, Notstromversorgung und so weiter. Okay, das scheint überschaubar. Ich muss mich auch hinsetzen und einen Plan machen. Ich möchte nicht überrascht werden. Auf jeden Fall. Selbst kleine Schritte können einen großen Unterschied machen, wenn es darum geht, vorbereitet zu sein. Du hast recht. Ich freue mich, dass wir das beide ernst nehmen. Es ist ein Thema, das nur noch wichtiger werden wird. Absolut. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie Tipps oder Ressourcen benötigen, wenn Sie mit der Planung Ihrer eigenen Vorbereitungen beginnen. Werde ich machen. Danke, Anna. Es ist gut zu wissen, dass ich diesbezüglich jemanden in meiner Ecke habe.